So, und weiter geht's mit einem ganz geilen Trick von unserem Thomas. Ja, das ist er noch nicht gewesen. Sag mal, was willst du uns zeigen? Ich möchte euch gerne zeigen, wie man unter Wasser laufen kann. Ohne Problem. Ja, das ist alles. Werkzeug. Hört's mal auf da, jetzt zeig uns mal. Oh. Achtung, das ist noch eine Dame. Sorry, gell. Oh. Sorry. Ja, der Koller muss machen, du hast jeder gesehen. Ja, nein, ich folge auch vom Thomas, aber der hat irgendwie gerade einen Nervenzusammenbruch. Fährt irgendwie Leute über den Haufen. Ja, schau da hinten. Machst du nur Da. was zu schmeichen. Musst. Wo bist du? Stopp! Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Oh, excuse. Sorry, wir haben da ein wissenschaftliches Experiment. Wir können keine Leute brauchen. Sexperimente. Ein wissenschaftliches Experiment. Und da musst du runtergumpen. Okay. Ja, genau, ich habe es gesehen. Oh. Das war der Trick, Ja, und gewesen, jetzt- oder? Hure Ja, fein. nein, jetzt musst du hier ins Wasser. Aha. Und jetzt Siehst du? tauchen. Was siehst du? Mhm. Was ist jetzt? Siehst du, wie man das da rumläuft? Wo bist Irgendwo da hat es so eine Stelle. Where are you? Ah, nein, du tauchst. Oh, ich verreck, ich verreck, ich verreck, ich verreck. Nein. Ja, was verreckt so geil ist jetzt auch nicht. Ja, ich weiss nicht mehr genau, wo es war. Tut mir leid. Ja, das wäre unsere Episode gewesen. Mit dem geilen Trick von Thomas. Immer gern. Und wie komme ich jetzt wieder raus? Ah, das ist allein. Der Schuti holt dich ab. Also, komm, Dummy. Captain. Schon schade, dass kein Fisch im Online. Ah! Wow, geile Landung. Ich sollte mir einfach mit meinen Komplimenten ein bisschen zurücknehmen. Der Heli wäre jetzt geil gewesen, weil jetzt hätten wir gerade zum Berg können hinterfliegen. Wo kannst du ins Wasser gumpen? Sag jetzt. Ja, wolltest du auch noch mal schauen? Das ist verdammt geil. Ich glaube, du musst eben den Köpfer machen und dann da vorne, da hinten. Da vorne, da hinten. Ah, der Köpfler. Mhm. Ich glaube, Ja, Wie machst du den Köpfel? Ja, knapp aber nebendran. pass auf, dass du nicht aufs Holz runterprallst, wie ich vorher. Aha. Nein, es hat nicht geklappt. No. Gute Note. What are you doing? So. Ja, ich weiß doch auch nicht. Ist noch geil schuldig, ja? Das ist ein geiler Trick. Wie? Ist ein Heli besichtigen im Wasser da. Aha, das Wrack, hä? Könnte man gut tauchen. Kommst du schon wieder ruhig? Jupp. Ah, da ist er. Ja, lass es so. Ja. Nein, ist noch. Sensationell. Es hat sich also gelohnt. Glitschig. Also. Ziel gar nicht erst. Ja. Thomas, komm. Ja. Lauf uns nach. Ja. Ja, wollen wir Und mal jetzt? zum Berg. Zum Berg. Komm, einen Heli holen und gehen zum Berg. Kommen, kommen. Ach, na. Das ist doch. Ah. Okay. Sorry, gell. Sorry, gell. Ja. Dass du wieder der Kuh bist. Wieso haben wir eigentlich immer so ein Zweiplätzerauto? Oh. Hey Schulte, kannst du mir nicht schnell heimfahren? Weil ich will mal mein Auto dabei haben, weil nachher habe ich es nie in der Mission. Warte, ich tue schnell. Waypoint. Hast du einen Vierplätzer? Ja. Sehr gut. Kannst du im Fall auch einen Mechaniker anrufen. Aha, ich weiss aber nicht, wie das Auto heisst. Nachher bestelle ich irgend so einen Scheissbock. Ja, schon gut, schon gut. Gutes Name. Schiess auf sie. Aha, auf den Mann. Nein, das ist der Lucio, das ist unser Kollege. Luciano. Ja, aber nachher wisst ihr da, wo ich wohne. Fahr geradeaus, das sind Filmstudios. Ich sehe wieder etwas Lustiges. Der Lucio. Ah, Sieht das Auto bei dir auch so kaputt aus? Ja, also ich habe keine Türen bei mir, kein Motorhaube, kein Frontspoiler. Hinten ist noch okay. Das schöne blaue Auto. Was ist jetzt? Wo gehst du hin? Aha. Verdammt. Hast du die Dings jetzt immer noch, meine Route? Ja. Du, es fahren nur scheiß Autos um eigentlich beim Berg dort, ja, aber ich glaube, alles ist besser als ein Civic. Oh, sorry. Oh, ich habe einen Kollegen mitgebracht. Glaubst du nicht? Thomas, mit dem kommst du? Mit dem Lucio. Ja, der Lucio. Lucios, gracias. Mhm. Lucios, gracias. Fahrmöglichkeit. Kann ich jetzt in deine Garage gehen? Muss ich, ja, das nicht, ist, ja. Wenn du meine Autos gehen. Ja, schon. Ich weiss nicht, ob das geht. Das geht, glaube ich, nur, wenn wir vom Apartment aus runtergehen. Nein. Nicht. Aber wenn ich euch in mein Apartment einlade, dann können wir zusammen runter, glaube ich. Ja, schau, es geht auf. Und dann komm nochmal raus. Ja, es ist wie aufgegangen vorher. Und ich bin schon beim Lift. Ich komme jetzt raus. Jetzt bin ich erst noch da oben. Ah, ich bin jetzt im Apartment. Ja. Nein, vorher ist schnell aufgegangen. Warte mal läuten. Hey, wo ist da der Eingang? Kann ich euch nicht einladen? Nein, das geht glaube ich nicht. Ja. Mal im Inventar, also mit dem Select kannst du machen. Einladen im Apartment? Yes. Komm, ich lade den Lucio auch ein. Mhm. Ich mache ihm schon mal einen Drink. Ich mache mal einen Drink, vergiften wir den sich. Oh, da steht ja. Der hat schon einen Giftdrink. Hörst du das, Leute? Ganz speziell. Ja, so einen grünen Hurensaft. Muss ich jetzt deine blöde Einladung annehmen? Hm. Ja, wahrscheinlich. Okay. Ah, der Lutschi ist schon da. Ah, ja. Könnt ihr bitte kommen? Ich habe keine Lust allein mit dem Typ. Ah! Salut. Jetzt kannst du endlich rennen in der Wohnung. Ist geil, ja. Ne? Gell? Machen wir ein Ding. Fang uns um Polstergruppe. Okay. Also. Das ist der Lutschi am Kotzen. Schulte, wo bist du? Ah. Schulte hat die Lähmungserscheinung. Ich trinke noch schnell einen Orangensaft. Orangensaft? Hat keine, sorry. Kann ich das nicht? Dann hat ein Schlückchen Wein. Der Lutschi fühlt sich ab, hey. Was ist mit dem? Hey, schau, die Flasche. Der hat das Alkoholproblem. Was? Es trinkt sich von allein. Aha. Schon? Ich sehe sie bei mir. Hey, kannst du das nochmal machen? Dann mache ich ein Foto. Ja. Du kannst irgendwie nie Säckchen, wenn du trinkst. Und, was hat er wieder gemacht? Nein. Was passiert denn? Wir haben das nie gemacht. Check's auch nicht. Mach mal, du etwas trinken. Jetzt. Wein. Eine Hurenflasche. Ah, Der Lutschi wichst sich eins. Mach du sonst mal Fotos. Ganz ein gute. Ich vom Koller, oder wie? Was ist, um was geht's? Einer soll trinken, ich sage sonst auch mit Anlauf. Aha. Also, ich nehme einen Schluck. Magst du noch? Mhm, ist ein guter. Also, Ja, er ist am Trinken. Ich sehe nicht, dass Schulter neben dran steht. Nein. Ja, das ist ein weiterer geiler Trick von uns. Ja, da kann man etwas lernen auf diesem Kanal. Das ist wirklich geil. Was willst du deine Muschi zeigen? Ja. Kommt mit ins Schlafzimmer. Nein. Ja. Da kann ich mich nicht umziehen. He? Ja, nicht für uns, bitte. Was schleichst du dich Ich an? auch nicht. Also komm, Schulte, machen wir Fanges. Du säckelst davon und ich muss dich fangen. Oder versteck es. Ah, versteck es. Versteck. Du eben, wenn wir Garage. Schöne Wohnung. Also gehen wir in die Garage. Hast du eine Landkarte? Eine Landkarte? Ja, da. Ja, schau mal im Schrank dort hinten. Was machst du, Das ist Thomas? eine Schublade, glaub ich. Ich wollte die Landkarte zeigen. Je, Was, Landkarte? schön. Aha, oh geil. Da kannst du rauben. hä? Mhm. Das ist geil, das Zimmer habe ich gar nicht gekannt. Der Lucio, der sieht ja hure geil Mach mir aus. mal. Mach Gruß. Machen wir ein Ding, einen Staring Contest? Darf ich da innen rauchen? Nein, sorry. Balkon. Okay. Garage betreten. Nein, scheiße. Nein, scheiße. Nein, scheiße. Nein, scheiße. Koller, der Käse, den du mir gebracht hast, ist verdammt geil. Ist geil. Welcher? Ja. Ich habe jetzt den ohne Chili noch aufgemacht. Ist gut. Der ist super. Der Mature Cheddar. Ja. Ah, cool. Zum so essen oder ein bisschen Pizza drauf. Oh ja, Pizza wäre sicher noch geil. Wäre geil, eine Packung in einen Hotdog rein, das wäre verdammt geil. So das Brot aus Wurst machen. Oh ja, du. Und innen dran den Käse. Ja, voll. Ja, ich hätte gesagt, wir nehmen entweder im Travers rein, weil da kannst du, glaube ich, auch hinten reinhocken. Ist der schnell? Ja, ist nicht Der schlecht. raus. Gehst du raus? Mhm. Nein, kannst du, glaube ich, auf der Kiste kannst du abhocken und kannst dich heben. Ich habe gemeint, wenn du dich überschlägst und so, dann gehst du raus. Ach so. Aha. Gut, ich fahre echt gut. Ich fahre echt gut. Oder der da? Welcher, der Aber der ist Grosse? nicht so kompakt. Ja. Nein, nein. Du hast auch keinen Vierplätzer. Ah, gut ist noch beim Travis ihm, siehst du ein bisschen etwas, oder? Weißt du, man Aha. sieht die Spieler ein bisschen und so. Ja, probieren wir mal. lustig. Soll ich Oder mal, der, ja. mal den? Ja. Ah. Ja, genau. Wieso kannst du da rein? Ja, ich auch. Fahr, fahr, fahr. Okay. Jo. Ich wollte nicht frech sein, aber ich glaube, der Lucho ist nur ein Psycho. Kann man da nicht schiessen? Kann man. Ja, ist eben geil, hä? Mhm. Ist wirklich geil. Ja, los, das ist jetzt. Es gibt jetzt ein langes Pferdchen. hä? Hast du den versichert? Ja, ich glaube, ja. Wieso? Willst du ihn schon schließen? Nein, aber der, ich habe das Gefühl, den jagen wir sicher nicht in die Luft. Aha, ja, ich glaube auch. Und wir haben schon Schmierlevel, oder? Von dem her können Aber wir ein bisschen voll viel tunen. schiessen. Wo hast du den gefunden? Irgendwo auf dem Land raus. Also musst eine Mission anfangen und dann hast du nur bei dieser Mission statt oder dort. Ah, okay. Kannst du den echt kaufen? Möglich, ja. Ich kann Turbo rein da und so, ist schon ein bisschen schneller, aber ja, ist okay. Irgendwo, ob ich das kriegen. Ist noch gut als Crewwagen. Du könntest ein bisschen schiessen, der eine Stern ist ein bisschen lame. Ist das der Karin? Nein, ah, Canis Bull. Das Auto? Hey, Wo ist das der? Oh, schon drei Sterne. Sag mir, wenn ich sterbe. Also das Ziel ist, dass wir es alle schaffen bis zum Berg. Ohne Sterben. 25.000. 25.000? Ja. Haben wir alle in Rot oder in einer 1 Hm. Gut, ja, das ist auch schön. Gut, ich tue dumm sein, ich kann den Crewwagen nehmen. Aha, ja. Das ist wahrscheinlich ein normales Rot, einfach kurz vor 20.000. Ja, voll. Was willst du schnell als Crew fahren? Oder kannst du echt nur dann das Emblem drauf tun? Nein. Das sind auch andere Farben. Eine Crewfarbe bringt einfach nicht. Nein. Na gut, sag mal, was soll's? Der regt jetzt den gleich jetzt. Schon? Ja, der scheiß Heli. Können wir den Heli? Hey, Lies. Ja. Schon zwei. Ah, Heli. Oh, die. Was? Ah. Ich bin gestorben. Ich bin auch ausgefallen.